Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Staffel 7 Days to Die mit eurem Manulu. Ich habe heute eine recht grosse Truppe mitgebracht. Und mit dabei ist zum Beispiel die Anschu. Hallo, Anschu. Hallo. Der Sujoy. Hallo zusammen. Der Spanky. Hallo und willkommen in Staffel 11. Und neu dabei ist der Patschke. Hallo zusammen. Der Saramu. Hallo zusammen. Der Neymey. Hallo zusammen. Und der Saso von der Swiss Dota Community. Ciao. Salut zusammen. Wir haben jetzt die Map resettet und wir nehmen euch jetzt von Anfang an einfach mal mit. Ich würde mal sagen, Präsident, Jungs und Mädels. Okay. Ich bin in einer Stadt, ich bin in einer Stadt. Wer ist Ich vor auch, mir? ich auch. Ich gehe. Girl. Jetzt mit in der Stadt? Ja, Nein, warte. Was hast du für eine geile Frisur? Ich tue jetzt einfach mal alle inviten. Hä? Ich soll zuerst mal können. Ich bin schon gejagt. Ich habe einen Cheat Mais gefunden. Ich habe so viele Zombies. Der respawnt, wenn man einsammelt. Da soll mal der Sujoy tracken. Ich bin jetzt mit im Grünen im Fall. Ich bin in der Wüste. Jetzt mit im Grünen neben einer Stadt. Es sind so viele Zombies da. Ich Ich habe kann ein Problem. Ich kann meine Maus nicht bewegen. Track jetzt mehr. Ich habe einen fantastischen Platz. Also, ich habe den Anu tracked. Anschu? Also ich werde gejagt Machen von wir. irgendetwas. Ich will da schnell Warte mal, einrichten. Ich will noch schnell auf der Map schauen, wo der Anu steckt, genau. Was muss ich noch haben? Holz, hä? Ja, Wo ist voll Holz? gut, da hast du den ersten Zombie gekillt. Haha, nice. Schon ist ein Race noch voraus, Mann. Wo Da ist der Anu, sauber. du bist gar nicht so weit weg, Anu. Leute, Ja. Also los. zwei Violet Iron Reinforced Club und der Boss in die Schaufel. Ich bin nicht Wow. mehr gejagt, yay. Holy shit. Ich frage Oh. mich gerade, wieso dass ich meine Maus nicht kann bewegen. Das Ich ist ein finde, Nein. Hey, wo hat jetzt das Menü? Wir haben Also das umgestellt. Das ist nicht mehr auf Tabulator. So sehe ich. Ich nicht. Also ich habe eine Stadt Ich mit hab's sehr immer noch auf vielen Tab. Zombies und sehr vielen Häusern. Wo ist denn das sonst? Auf P? Nein. Auf I. Auf I. Inventory, Ja. okay. Ah ja, tatsächlich. Ah, scheisse. Und die Maus ist mega viel empfindlicher als vorher. Und Ja. Das brauche ich Stone Axe auf einmal. Oh fuck, oh fuck, oh fuck. Das muss ich Ja, noch aber nicht mit ändern, Caps du, das Lock. geht ja nicht. Ah, Nulu, du solltest noch mein Dings annehmen, damit ich weiss, wo du bist. Ich Ja, nicht. ich habe keine Zeit, um irgendwelche Requests anzunehmen. Ich bin da voll im Seil. Ich komme gleich, ich komme Ja, gleich. ich auch. Quests, Geh durch die Dings. Shit, wo ist der Anschu an? So, Inventory wieder weg. Komme. Wieder M. Saramu, Accept. Tipptopp. Okay, ja, das muss ich aber dann umstellen mit Inventory, das ist das sicher. Ja, ich habe es schon gemacht. Ich habe ein bisschen Sicht gemacht. Also ich bin in der Nein, Nähe vom Saramu. Ja, Machen wir das Das irgendwie mit Sujoy Escape. Options. Oben dran. Controls. Mein Ingame-Sound an. Wo ist der I? Wo ist der I? Da, Inventory. Machen wir Tab. Oh shit! Oh shit! Ha, schon geht's wieder. Du. Ich habe keinen Ingame-Sound, das ist auch noch sehr verwirrend. Einfach rechts zurück müssen schrauben, oder es hat wieder. Aber bei mir ist eine ganze Habe ich Horde. noch Sticky? Nein, kein Sticky mehr. Dann nimm da die Bambus. Bambus. So geil. Da in der Wüste ist wieder die laute Stimme. Hure geil. Nein, Pflanzenfaser fehlt. Ah, die finde ich schnell, Spanky. Ja. Wie heisst es? Shaw. Stone Shuffle, hä? Nein, Stick zu wenig. So, hüng. Es sind ja in der Nähe. Ich habe keine Ahnung, wo ich bin. Ich probiere jetzt zuerst mal irgendeinem anzukommen, wo ich keine Zombies sehe. Hehe. Wow, das ist ja auch einer. Also, Ganz ein dicker Keib. Das geht, bin ich ein ziemlicher Feigling. Ich habe schon Ah, ein schnell Moldy weg, weg, Bread weg. gefunden. Also. So, jetzt sollte ich Schaufel Was ich machen. noch finde, ist irgendwie, dass die Sounds So. von den Zombies So. so nachwirken, obwohl sie weit Ja. weg So, sind. so. Das ist so. So, Craft. Das sind wir auf einmal in Sicherheit. Gut, Das schauen ist wir mal, wo alles wir sind. wieder weg. So. So. Ich glaube, es hat Spanky So. ist von mir nordöstlich. Ich bin da mit der Anschu unterwegs. Nein, wenn wir mal in die angenommen, da Richtung müssen wir von annehmen. Manulu. Anulu? Ja, Ja, ich bin grad so Wie weit. viel Stein braucht man für eine Schaufel? Drei. Okay, ich könnte euch in eure Richtung laufen ungefähr. Soll ich das mal machen? Drei Steine. Ja, das ist die Idee. Lohnt sich's, wenn ich mehr crawl durch die Zeit momentan, solange ich nicht detected bin? Ja. Danke, schade. Nein, infiziert, fuck. Nein, schon. Shit. Weil Oh ja, der Level ist 2. wirklich. Wie heisst der noch immer? Bau, hä? Irgendwas läuft da falsch, ich führe Ein mit den Wooden Kills. Bow. Ja, mit Keine den. Sticks und Fibers. Okay. Ja, Mich hat's verwünscht. Sio. Ah, der Joy first Kill. Oh, ich habe was, wo uns allen Freude macht. Ich kann Scrap Boots herstellen. Hey, cool. Ah, der am Boden hat mich wahrscheinlich noch verwünscht. Da. Oh shit. Ja, die huren Äxtli haben überhaupt nichts raus. Ah, schon Painkillers. Yeah. Zombie? Hallo Zombie. Da, tut auf. Ah ja, mal die Break gefunden. Was brauchen wir auf das? Ah, ich bin gestunt. Ui. Stein, wie lustig. Ich sammle mal Pflanzen ein. Mach du das? Da komm. Ah, los da. Cinderblock. Cinderblocks sind Nein. gut, oder? Ja, die brauchen wir aber noch nicht eigentlich. Darum In den Blocks wahrscheinlich Ja. der Gravel. Fleisch mitnehmen. Fleisch? Welches Fleisch? Und es ist Beinchen. Da kommt kein Jung. Aha, ja. Mitnehmen. Das geht's doch nicht. Blöder Baum. Nein, jetzt kommt da noch einer. Oh shit, nein, willst du die Ordnung sehen? Hey Spank, hörst du die geile Stimme noch? Nein, vielleicht habe ich ja den Ton zu leislich gemacht. Ja, noch Ja, voll. sicher. Sicher nicht. Das hat die neu für eine Reichweite da. Was denn? Ja, sie haben gut. Zombies so. Oh Thank fuck, you, oh hey, fuck, Gömmer. oh fuck, oh fuck, oh Der Manu, fuck, oh oder? fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck, oh fuck. Der Manu, Nicht? Ja. also hopp ab. Ja, komm jetzt! Hat echt das Stone Saram ich glaube muss es nicht. da Freundschaftsanfrage annehmen, sonst stirbt er auch. Oh, habe ich den Schau noch das gar nicht Nebel an. gesehen. Das ist Stadtgebiet. Ist das? Ja. Aussen durch. Ja, bei mir ist eine kleine Stadt gerade Und wir nebendran, laufen da hä? Nur mal das zur Flüssli Info. nachher da. Oh, super. Ich bin in einem kleinen Dörfle, das lässt sich gut looten. Falls gerade wer Lust hat, ich habe alle Zombies getötet. Also ich laufe sicher auch durch die Stadt durch. Oder watsch? Wenn wir durch die Stadt Hä, der laufen. Baum da, der lässt nicht los. Ein Nebel, ist das gefährlich? Ich laufe zum Manolo. Ich bin auch schon im Grünen. Das schmeckt Design. Also komm, säcken wir halt schnell durch die Stadt durch. Mami. Was? Ich will nicht. Vielleicht haben wir noch ein paar Hündchen. Du musst. Was heisst da noch eingepackt? Rotten Fleisch. Ah, sicher. Also ich sehe schon einen Hund geradeaus, Banks. Ich bin auf Und das eurem Bienenli und der Werkbank Polizist. anscheinend. Ah. Also wir sind am Arsch. Lauf! Axt. Bucker! Nein, wieso habe ich Ah, da ich zu bin wenig? ausgewichen. Ah, ich habe Ach gesagt. du Scheiße! Achtung, Brennzombie! Oh, die haben Probleme. Lauf! Der hat schon Action, Was brennt Zombie? Ein Das sind brennender neue Zombie? Zombies, die brennen. Ich bin wieder uninformiert, ich weiss doch von Sachen. Ah, Das sind Feral Zombies. Lauf, Spank! Ja, bist du hinter mir? Ja, ich gebe dir Deckung. Gut. Und ich habe Hunde hinter mir zum Nein, Rennen. ich habe keine Kondition mehr. Keine Kondition mehr. Banks, lauf! Hund! Darum Ja. Steck Stein oder so. Mein einziger Wasser, das ich gerade müssen trinken. Brauchst du ein Shit. Stück? Aha, nein. Ui, das sieht schwierig aus. Ich komm zu euch. Wie weit ist Also, der Anolo auf jetzt der Map weg? hat das gar nicht so weit ausgesehen. Ah, nicht mehr so Ist weit. weiter als ich dachte. So, jetzt müssen wir noch Axt herstellen. Ich muss in der Aufnahmepause Dings. So, jetzt ist mit dem Hund. Saramu, rechts von uns ist ein Dorf. Ja, nicht zurückschauen, Ja. einfach weiter säckeln. Ja. Ich bringe ihn so weg. Ich säckle von mir weg. Ah, fuck. Also nicht ganz. Wer? Wir und die Spanks. Ja. Ich Ja, bin wir sind zu in der euch Stadt unterwegs. drin, komm, machen in die Stadt hier. Ja. Und Das lauf ist ein fortschrittlicher Kurs. in einem weiten Bogen umlaufen empfehle ich. Ah. Hat es bei euch die Grafik auch runtergestellt? Egal irgendwie. Ja. Habe ich gar nicht Ja. geschaut. Ich muss, Eben, das ich muss mal die Einstellungen checken. Das ist in den Patch Notes drin gestanden und eben bei Weil mir irgendwie ist der gefällt es mir Ton auch nicht so. Ah ja, tatsächlich, da ist ein Dorf. Ach du Kacke. Bist du gerade auf dem Weg zu mir, Sam? Nein. Brauche ich einfach noch nicht. Ich bin jetzt beim Anulu da. Aber Du, da ist... Spanks, wo bist du durchgesäckelt? Geradeaus. Auf einen Faden gerade auf Anu. Weißt du, im Oh. Nebel sieht man die eben so gut. Oh shit. Wollen wir gerade looten? Nein. Mhm. Nimm das Teil. Du bist, ich sehe dich. Ja. Mission entdeckt im Moment. Mhm. Auch noch unentdeckt zum Glück. Aber das Spiel hat enorm viele Grafikfehler seit dem Patch. Nein, sie haben Grafik bei allen Accounts abgestellt. Du musst von Hand aufstellen in den Optionen. Ihr rennt von mir weg, Spanky und Handschuh, hä? Ja, weißt du, wir Musst sind du mal voll in der schauen. Stadt drin. Ah. Ja, ich lauf mal in eure Richtung auf. Ich hoffe, ich komme zu euch Es mal fliegt rein. ins Haus, hä? Also, Wir müssen nachher in der Aufnahmepause alle schnell umstellen. Ich hab's gerade Unbedingt. aufgestellt. Du ist ja frisch installiert, wir haben es alle vergessen. Nein, das Problem ist auch gesehen, ich habe schon bei der Charakterauswahl gesehen, wie schlecht die Grafik ist. Also Spanks, jetzt sind wir voll in der Stadt drin. Hey, bei Das euch heißt, Stadt. vor mir müsste irgendwo eine Stadt sein, hä? Bist du? Handschuh, wo bist du hinter mir? Vor dir. Vor mir? Ja, jetzt bin ich da. Hey, du legst im Zeug rum. Ah ja, da hinten bist du. Ja, jetzt bin ich eigentlich vor dir gewesen. Gut. Geil, ich höre schon die Stimme. Hure geil. Was bei mir auch. Oh, nice. Zum Glück habe ich die Stimmen abgestellt. Ich liebe das. Ich höre irgendetwas surren. Oh, da Ja, hat's es schöne gibt- Gebäude, da, wo man kann looten. Tönt irgendwie Hey, cool, Starkstrom ja, oder so. Hey Leute, ihr rennt immer wie weh weg von mir. Oh, Scheiße, ich brauche ja Federn. Fuck. Ja, sehr Bogen gedacht. Ich bin Ein jetzt Vater bin ich und schlau, ein jetzt mache ich einen Sohn. Bogen. Also zum Beispiel, Spanks, sollen wir das auch so aufladen? Wo ist denn der? Ja, weiter weg. Ah, ich genau will- entgegengesetzt Richtung Ich will, mir, aber glaub ich, was sind hinter fahren. uns? Nein, ich will nicht zurück. Ja, so gang du, ich geh schon das Sasog aufladen. Jetzt lässt sie mich allein. Wäh. Ja, das Das ist eine Kollegin, ne? ja, Ich du bist wechsle schon ab. ausgelehrt, Spankerl. Das Saso ist mein Lehrling, sonst komme ich Die- runter vom Lehrlingsamt. Lockt mich in die Stadt und haut ab. Nein, mehr, bist du noch bei mir in der Nähe? So grad? geht das an, so merkt ihr das. Ja, Spanks, sie säckelt jetzt zweimal durch die Stadt im Fall. Selber schuld. Ich sehe eine Stadt, ich sehe eine Stadt, okay. Ja, ich bin noch bei dir in der Nähe. Das ist Hättest einfach du mir, nicht anhalten. hättest du mir vielleicht gleich noch ein paar Stück? Ich bin gerade momentan ziemlich Ja, gut natürlich. getarnt. ich habe Mitleid mit den Zuschauern. zwanzig vor elf haben wir. So. Also. Schon lustig, mir ist eigentlich noch Komm recht zu dir. ruhig. Ja, tipptopp. Wo ist das jetzt in der Stadt denn? So. Dann ich eine Seele überqueren, Anu. Gut, gut. Ich bringe Werkzeug mit. Hättest du jemand einen Fortspruch gefunden per Zufall? Nein, Nein. noch nicht. Noch nicht, In nein. meinen Helm habe ich. Nur Haufen Zombies. Juhu, Oh, ja, mein Helm. Wo bist du? Da vorne? Ah ja. Ich habe mich noch keine. Ja, Oh, nicht jetzt geht's wieder stehen auf den bleiben. Wecker da. Ich habe Ja, mich, nicht. Da. ich habe mich noch Mit keine Ernst. 30 Meter vom Startpunkt Also, entfernt. Achtung, Zombie-Maus. Geht er auf den Wecker, Anu? Ja, ist gut. Nein, eine läuft mir da die ganze Zeit nach. Also, ja, so ein Stalker. Da ist gestampt ist, Mann. Ach Ich hab Scheiße. verloren. Ich habe einen Bug gefunden und der nervt gerade. Jetzt hat ein Häuschen und Anu. Wenn du Tresor Ja, das ist ein paar suchst, Häuschen. taucht zwar die Uhr auf mit dem Timer, aber das Inventory vom Tresor geht nicht auf. Auf einmal verschwindet die Uhr. Komisch, den treffe ich Ja. nicht. So, Oh, ich hab eine Pfanne gefunden. Dickies. Ich probier's nicht, ich probier's Oh mit nein, dem es gibt schon Messer. 40 Pfeile. Hehehehe. Wenn der Polizist war, sollst du einfach davon säckeln. Wir haben noch keine Waffe für den. Ja, okay. Weil der spuckt. Ah, okay. In hohem Bogen, ja. Mhm. Keine Wow. Manier, die Polizisten. Wow. Anulu, Ja, wir sind da bei dir in der Nähe in einem Dörfli, gell? mhm, ich bin auch in diesem Dörfli. Ah, okay. Ich bin am Rand vom Dörfli jetzt gerade in eine Hütte am Versuchen einzubrechen. Oh. Ich habe schon Sniper-Munition. Die Steinachse, das ist Müll. hä, Das ist... Oh. Ah, da vorne ist schon einer im Schlägeln. Wer hat da ein Problem? Ich? Ich komme, Spanky. ja. Ich höre lange Jagd, Sau. Oh nein, ich bin schon wieder gejagt. Ich seh. Du suchst sie. Hä? Wieso suchst du nicht? Nein, Yellow, Mann! Ich bin manchmal schon. Nein. Was? Ich mache mir einen Pfeilenbogen. Nein, dann wollte ich Pfeile machen. Die falsche. Nein, was mache ich für Pfeile? Crossbow. Ja. Gerade meine ganzen Oh, nicht Federn schlecht. verpulvert. Ja, ich wieder. Ich habe Rebar Frames. Und eine Türe. Hammer. Ja, Nice. ich bin auch bei einem Spanky, hier habe ich schon die Türen offen, schau. durchgelaufen Fast. in der Stadt. Dieser Hütte Ja. da. Okay. Aber ich habe gleich noch nichts mitgenommen. Hä? Wir brauchen nur ein Hoe, oder? Voll die Zombie-Ansammlung da. Anschu. Ja, das ist es. Ein Hoe, ja, das langt. Okay, Die andere zu Scrap. ich habe leider ein Fleisch dabei. Und schau, ob wir Ja. hier noch etwas finden, Spanky. Ich komme gerade rein. Hast du schon irgendetwas zum Frame bauen? Ja, mache ich jetzt. Die rein, die ich gefunden habe, und dann ab zum Anu. Ach, komm, schneller. Also ihr seid jetzt in einem Dörfli, hä? Ja. Ja. Das heisst, da kann man Vorhänge kaputt schlagen, Cloth-Fragmente. Ja, von uns hat es viel Baumwolle. Im Fall. Also. Ja. Cloth hat es auch zum Wasser schöpfen. Also ich kann mir jetzt einfach schon einen Schlafsack machen, nice. Hehe. Aha. Ui. Schau, wenn du runterkommst, nicht, dass du gerade die Scheiche brichst. Hä? Spanky, soll ich dir noch gleich einen machen? Sind die Ja, am lieber Straße? gern, ja. Gut, für zwei längt's. Und gern. Wo sind ihr da? Im Gebäude? Ja, ich bin im Gebäude, ich habe Frames voraus. Spanky, droppt dir einen bei mir? Ja. Gut. Ah, dort hinten, ja. Merci vielmals. Sind die Kein an der Problem. Straße, Anu? Nein, in einem Häuschen innen. Ja, aber ist das bei der großen Straße, wo ich mich drauf bewege? Ja. Oh, bei mir spinnen alle die Töckle. Ja, es ist leicht buggy im Moment. Hä? Ja, es kommt ein bisschen fest. Bei mir sind alle Töckle so irgendwie so wie Zombies. Was? Ja, musst du schauen in der Aufnahme. Komisch. Die Handschuhe ist normal. Yes, in einem Bachglas gefunden. Also ich habe Woodplanks Der gefunden. Sarumu ist Krasser bei mir Shit. auch ganz grün. Schon? Irgendetwas ist da. Irgendetwas spinnt. Hat es da Vorhänge oder wo ist das Dörfli, dass ich kann Vorhänge klopfen? Gute Frage. Sarumu, Ja, im grossen Betongebäude innen. Ich gehe. Ah, gut. Das ist ja wohl ein interessantes Gebäude. Ja, muss ich auch grad sagen. Ein altes Kino. Oder so irgendwas. Das ist ein Kino. Oh, safe. Sind da schon fett am Loot, oder? Ja. Das Inventar ist jetzt schon voll. Meins auch. Ich mache einfach mal eine Kiste da in. Ich habe schon eine Das fällt schon gut an mit meinem violettes Absturz. Messer, violette Axt, violette Schaufel. Oh. Ah, zwei, Du hast da. Okay, drei Cooking Pots haben wir jetzt. Und Fleisch. Vier Cooking Pots. Ich mache hier mal eine Kiste her. Hä? Oh, du Kudere, du Elend. Also, wir haben da schon ein paar Zombies um das Gebäude da, hä? Um das Kino herum. Okay. Nett. Ist doch nett, ist doch nett. Mhm. Ihr verarscht mich, ich muss auch mit durch die Stadt. Nein! Soll ich dich holen? Ja, ich muss die Spiele neu starten, das ist komisch. Ich habe meine Keule. Die Grafik da. Ja, du musst aufstellen. Problem ist, ich habe keinen Sound. Der Sound ist, glaube ich, noch auf die Lautsprecher gestellt. Aber gell, um die Einstellungen ändern, muss man ganz raustappen aus dem. Ja, nehmen wir es an. Schnell das Spiel Sarum? neu starten. Ja. Könntest du noch mal einmal ins obere Stockwerk kommen, wenn du mal in der Nähe bist? Ja. Kleines Problem. Und zwar? Bring den Safe nicht auf. Das ist ein Ja, riesiges Gebäude. das habe ich im Fall vorher auch gehabt, nämlich, Bucken, stehen, Bucken, stehen, verschiedene Positionen, auf einmal geht's auf. Ja, ich vorhin auch mal einen Müllsack nicht können aufmachen. In welchem bist du echt da? Wow. Ah, du bist im anderen Ah, bis ich da Gebäude. innen bin, du leck da mir. Brauche ich drei Ich habe Schaufeln. Zombies noch nicht getötet, hat auch im Dörfli. Sehe ich das richtig? Ah, das siehst du richtig. Ei, ei, ei. Ja, dann komme ich dann schnell wach hoch. Versuche dir zu helfen, nein, mehr. Habe ich noch Steine dabei? Ja. Hier spricht der Bierexpress. Ich mache gleich zwei. Einfach so mal aktuelle Zeitdurchsage, circa 20 Minuten, hä? Ja. Was? Wollen wir ein bisschen länger machen, die erste Folge, oder? Weißt du noch, wenn ich den Knopf drücke? Nein, ich sehe es ja. Es läuft schon seit 20 Minuten. 20? Ja. Ist gut, machen wir noch 5 Minuten. Ja. Einfach so mal zum Durchgehen, habe ich dann gesagt. Ah, 25 ist super. Ich habe eine interessante Tür gefunden. Durch die wollte ich noch. Ja, baff. Ich Ja. habe schnell meine Stone Axe gecrashed. Ah, ich habe zum Glück ein paar auf Reserve. Kleine Vier Warnung Sekunden für vor dem euch alle. Schluss hat sie wieder Crash ich ja noch aufgehört. gerade. Ja, jetzt muss ich nochmal probieren. Wow, schon zwei. Kleine, Oh, das ist neu. ja. Da, nein, mehr, ich komme. Komm schon. Wieso Kleine- geht's jetzt da nicht? Ich möchte euch noch schnell vor was warnen. Die Buffs werden nicht mehr richtig angezeigt. Okay. Ich hätte doch gedacht, ich sehe mit Painkiller nicht wirklich. Du bist im Kino drin, hä? Ja. Shit, oh shit. Ah, endlich. Heiland Donner. Ja, da ist nichts Schlaues drin. Da ist irgendjemand am Leuten. Ich habe zwei Fortbücher. Hahaha. Oh, nice. Super. Ah, wir sind ja alle Ja, auch da. Pistole. Eine kaputte. Jetzt bereue ich gerade, dass ich nicht aufnehme. Ich bin in einen Parkplatz hineingesprungen zur Bedeckung und stand genau vor einem Jeep. Yes. So. Wo muss ich jetzt da durch? Ah, Köter, Köter. Ich hoffe, der hat da zugetan, wieder drunter, hä? Okay. Anschi, ich weiß nicht, wer ist zuletzt reingekommen? Ich habe zugetan. Gut. Wow. Da auf der Seite ist schon ein Stück Wand eingeschlagen. hä? Aber ich bin wieder Hahn draussen. offen. Oh, okay. Ja, tipptopp. Landclaim-Block brauche ich eh nicht. Da baue ich da rein. Nein, das kannst du. Bam. Oh. Wo ist das also? Oben. Einfach, dass da mein Lehrling in Sicherheit ist. Nicht nur. Du bist echt da auf das Dach raufgekommen. Okay, brauchen wir eh nicht da. So. Wer ist in der Polizeistation? Achtung, Saru. Mal dem Anu seine Kisten ein bisschen zumüllen da. Oh, du hast da schon Sachen. Kino. Nochmal ein Voll geil. Stock. Habt ihr euch im Kino eingerichtet? Jo. Ja. Kann mir schnell wer aufmachen, mein Inventory ist voll. Ganz grosses Kino da, weißt du. Ich wäre dankbar, wenn mich wer reinlässt. Hey, Scheiße, Mann. Ist jemand in der Nähe? Scheisse. Ja, was? Die brachen da unten durch die Mauer, Mann. Wo? Beim Haus? Ja. Ah ja, ich sehe ihn. Hallo. Jo! Oh, Ernsthaft? oh. Ich kann nicht durch die Mauern brechen. Ja. Ein Zombies. Ja. Ist echt das Jugend in der Nähe? Wieso? Ja, weisst du, so, ich bin draussen, komme nicht zum Holz abbauen. Hm. Ja, ich bin jetzt gerade da bei der Polizeistation angekommen. Okay. Wird nicht länger. Ich habe den Zombie gekillt, der dort die Mauer gebracht hat. Also ich habe Pistol und Shotgun Book gelernt. Ah, geht von Wie hier kann aus. ich da jetzt eine neue Mauer machen? Scheiße, jetzt wenig Kleiderfragment. Ah. Ist das eine neue Stadt? Ja. Da hat es hure geile neue Gebäude drin. Ist ja, Wieso habe ich den nicht getroffen? Hat jemand Vorhang gefunden jetzt eigentlich? Ja, Komm, zwei ich Schlafsäcke. Ah, nein, wir gehen mal zu den anderen. Das, bist du das, was da drinnen steht? Ich bin beim Würdest du mir Sideshow vorne jetzt. Türen aufmachen? Wie? Die Holzblöcke einsammeln und nachher wieder anlegen, wenn ich drinnen bin. Eine relativ schöne Pistole gefunden. Sauber. Ja, ganze. Wo bist du? Ja. Ich bin jetzt vor der Woodframe, komm Grossartiger nicht rein. Zustand. Dankeschön. Haben die schon Kisten gebaut? Ja, aber eben nur drunter. Ich baue jetzt noch ein bisschen weiter oben. Haben wir da noch gehabt? Häuseli. Ich bringe nämlich Spielsachen mit, aber ich weiß nicht, wo ich sie versorgen soll. Geil. Ich habe das Kino noch nie können anschauen. Nein, auch nicht. Ich hätte da eine Premiere. Bibliothek. Oh, da wollte ich auch rein. Ich meine, das ist eine Bibliothek. Born and Noble, ja. Nein, es gibt jetzt so eine richtige Bibliothek im Fall. So richtig edel. Ah, wie ist das genau gewesen schon wieder? So. So. Das müssen wir überarbeiten. Das du meinst- nicht. Oh, ich bin vom Server gefallen. Ja. Nein. Nein. No. Ah, ist Ich ja bin noch gut. da. Kino ganz oben, ich weiß gar nicht mehr. Geht nicht. Sportbuch. Ich hätte eigentlich so eine Tür einbauen, aber das geht nicht wirklich. Ich bring dir sonst eine Tür, wenn du keine hast. Mal, aber ich kann sie nicht einsetzen. Ja, ich habe selber auch Tür, aber irgendwie will es nicht. Man kommt die neuen Türrahmen. Ich komme gerade nicht rein. Ich mal beenden. Ich glaube, ich ziehe aufs Dach vom Kino, das ist schon voll cool da. Mann, wo sind denn die alle? Ich habe Orientierungsschwierigkeiten. Ich bin jetzt recht weit oben. Ich bin ganz aufs Dach rauf. Ja, jetzt auch wieder zwei Fortbücher. So, ich stell mal auf dem Dach auch eine Kiste rein. An. Jetzt soll ich mal die Uhrzeit durchgehen. Jo. Jetzt sind wir bei 27 Minuten. Ah, ist gut, ich glaube. Dann machen Oh, wir. der hat Painkillers gehabt. Achtung, geht. Sideshow. Zombies sind drin. Jetzt habe ich keine Oh, Idee. ich habe ein Urban Ah. Content. Ich bin gar nicht auf dem Server. Oh, sauber, Ja, du kannst grad lernen. Ja, dann würde ich sagen, machen wir hier ein kleines Folgenpäuschen. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ihr seid bei der nächsten Folge auch wieder dabei. Merci vielmals fürs Zuschauen. Tschüss zusammen. Tschüss. Tschüss. Ciao.